2, 1, go. Nein. Ah, ja. 3, 2, 1, jawohl. Sali, Ich bin der Levin. Oh, warte. Ich habe kein Haargummi. Ich muss. Und meine Weihnachtskappe habe ich vergessen. Das heisst, ich mache jetzt einfach einen Turban. Das sieht hammer so. Ja, ich mache einen Turban. Warte. Ein Kopftuch. Ja, Mann. Ich bin jetzt Islamist. Ich gehe morgen oder so auf Genf zum IS. Weil der ist dort. Ja, das ist nur ein kurzes Zwischenupdate gewesen, so what I do with my life. Schule schmeiß ich einfach an. Ich habe jetzt mein Hijab, mein Hijab, mein Hijab, Hab, mein Hijab. Das heißt nicht Hijab. Doch, das heißt Hijab. Auf jeden Fall, ich denke jetzt, bevor ich morgen auf Genf gehe, zum IS, esse ich noch mein letztes Mars. Das ist gesponsert übrigens. Es ist genauso gesponsert wie Nivea. Das ist Sponsoring, Product Placement, Money Rich Bitch, get all the money with me. Habibi. I, Mir ist gerade aufgefallen, ich habe Mars gar nicht gern. Das ist sie nachher. Also das Mars. Eigentlich. Jetzt klappt das. Eigentlich. Nein! Nein, Mann! Mein Züchtiger-Gummi ist durchgerissen. Das kann ich einfach nicht mehr züchten. Nein, es tut nicht weh. Bin ich überhaupt scharf? Hallo? Hallo Kamera? Ah, ich bin scharf. Halbwegs. Ich bin halb scharf. Eigentlich kann ich nur sagen, ich bin schambar traurig, weil mein Kaktus verreckt ab. Er hat irgendwie die Masern oder so, er hat da so braune Flecken und... Oh, warte mal. So, funktioniert das jetzt? Hallo, scharf stellen, da. Der hat so Flecken und so eine Frucht. Und, ja, vielleicht müssten wir mal Wasser geben. Auf jeden Fall sollte das gar nicht mehr grösser gewesen sein. Das ist nämlich ich, der Levin. Oh mein Gott, ich habe noch Kaugummis. Hahaha. Da ist das Buch, das ich für